den Vereinigten Staaten, die wir ein Jungen an der Zone von Colorado, dem sein Paar, der dort heiratete, in diesem Jungen, dem ging das sehr schön an den Bäueram ran. Das Teenager-Jung, eines Tages, als er war an meinem Bäueram, dann sagt er, der Schmack am Jent, und in anderem fand er ein Nest von einem Adler. Und er geht dahin und er sieht dort verloten, nimmt dort eine mit am Tisch unter der Glocke zu legen. Und als er Tisch dort unter der Glocke legt, und auf diese Zeit dann kommen mit der anderen Tscheckeltyp ein kleiner Adler aus. Er ist so glücklich, dass das Adler auskommt. Das Adler, der wird gerade als der andere Tscheckel, der wird schwarzer, der wird robuster, der wird stabiler als der andere Tscheckel. Aber das Adler, der lebt von seiner Mann, also von der Glocke, wenn man Butter trinken, das ist ein Hahn, wenn man essen, das ist ein Hahn, und wenn man schluppen, das. Und einfach entscheidet Heinerleben hat das Adler. So lebt er einfach ein ganz normales Heinerleben, und der war groß. Die wird gerade als der andere, die wird der größte Schaft im Heinerstall. Ich kann von Buben ein bisschen raufchecken auf der andere. Ich sehe ein bisschen rater, ich sehe stabiler, ich sehe den Schaft. Und so dort lebt er dann. Er hat ja alles, hat das Eten, hat dem Schluppen, hat dem Trinken, so dem fehlt nichts. Aber eines Tages, da steht rauf, die Tschecke, da muss doch eins was mehr sein. Ich habe Pflichten, kann ich pflegen. Und dann steht eine andere Tschecke, der andere Heiner, dann checkt er einmal eine Bube und sagt, der Bube andere Adlers pflegen. Dann kommt er dort, da muss noch was mehr sein. Und mit seinen größten Pflichten bewegt er sich und fliegt aus dem Heinerstall raus, um sich mit der anderen Familie, mit der Adlerstyp zu tun. Aber den Tag hat er aus dem Hahn gelebt, wenn er sich immer mit Heiner verglichen hat. Und als er sich mit der Adlers verglichen hat, was seine Familie wäre, dann fängt er an, so ein Adler zu leben. So viele Menschen, die haben so ein großes Potenzial, so viel Gabe im Leben, und die vergleichen sich immer mit der anderen. Nein, mit mir ist es nicht. Ich besser als der andere. Immer bloß vergleichen. Gott wird die nicht mit den Nächsten vergleichen. Die vergleicht uns mit Jesus Christus am Fährweg zu kommen. Dort ist unser Modell. Nicht sagen, ich besser als du, ich schlechter als du. Den Vergleich macht Gott nicht an. Der macht das wie Fährweg kommen. In der Bibel vergleicht uns nicht mit anderen Heiner, sondern die vergleicht uns mit anderen Adlers. So sagt uns in Jesaja Kapitel 40, Vers 31, aber der ab den Herrn wachte, ab dem Herrn, der kriegen nie Kraft und die waren abfliegen, so mit Pflichten vom Adler, und die waren ran und die waren nicht meid worden, und die waren gune und waren nicht meid worden. Die waren Kraft kriegen von Gott. Von wo kriegst du die Kraft? Wenn plötzlich immer so für sich aus der Hand zu leben, hier mit für das Hand, für mich zu streiten, ich habe den Schluppen zu mähen und so was alles, ich möchte nicht Hecher pflegen, aber so ich das Potenzial habe, dann ist es bloß mit dieser Kraft. Aber Jesus Christus macht dir die Kraft geben, dass du kannst Hecher pflegen. Manche Menschen haben sehr viele Probleme, wenn sie sich immer depressiv fühlen, wenn sie sich bloß mit Heiner vergleichen. Bloß immer vergleichen mit anderen, die nicht fair kommen. Aber Jesus Christus macht die Hecher vergleichen mit Adlers. Dass du kannst dein Potenzial ausleben und nicht bloß sagen, ich bin besser oder schlechter. Ich will mich mit dort vergleichen, was Jesus Christus für mich hat, wenn sie das einmalig mit seinen Gaben. Gott macht für dich, was du Hecher pflegen kannst, wenn du in für sehr viel Wind. Und du möchtest, dass du Hecher kannst kommen, und das braucht so viel Kraft, dass die Kraft nicht wird in dir sein. Die Kraft ist in Jesus Christus. Er macht so viel Kraft geben, dass du Dinge kannst tun, was für dich anmählich jetzt sind, aber die für Gott mählich sind. So vertraue ab an und fang an, Hecher zu pflegen.